Was für eine wunderschöne Natur. Und auch die Scheisskiste. Herzlich willkommen zu einer neuen Folge Thief Simulator. Es ist immer noch die gleiche Aufnahmesession. In der letzten Folge haben wir noch den Schmuck aus dem Schmuck gelöst. Die Steine aus dem Schmuck gelöst. Und ich glaube, wir sollten jetzt mal schauen, was das Zeug so wert ist. Und schön seid ihr wieder mit dabei, schön habt ihr eingeschaltet. Und schaut mir zu, wie ich absolut versage. Auch in der letzten Folge ist, ja, wir reden nicht mehr drüber. So, alte Yomoha Gitarre, 300. Ich finde es so schön, wie sie alle Markennamen so geil fälschen. Das ist immer wieder, habe ich Freude dran. Gut, ich glaube, alles andere können wir beim Igor bringen. Gut, wahnsinnig viel. Liegt jetzt der Fernseher noch draus, wenn wir wieder dorthin gehen? Den haben wir ja aus der Hütte rausgeräumt. Aber im Normalfall würde da jeder Greenview Street ist immer, würde ja jeder normale Mensch würde ja da einfach wieder ins Haus hineinräumen, aber ob das Spiel so schlau ist, ich weiß es nicht. Welcome back. Welcome, Igor, wie geht's dir? Merci. Verkaufen, Blumenvasen verkaufen, BB, was auch immer das ist, das hat rendiert, die mitzunehmen. Uns fast dreimal zu verhaften wegen diesen Dingen hat rendiert. Ja. Das hingegen hat rendiert. Armband für 800 Stutz. Einzelteile. Geil! Gut, wir haben 1700 Stutz, weniger als vorher, weil wir noch Juwelierswerkzeug gekauft haben. Für 3000 Steine, aber haben wir irgendetwas hier noch drin? Ich habe natürlich nicht geschaut, nein, haben wir nicht. Müssen wir das Juwelierswerkzeug jedes Mal mit umschleppen, ist das wahr? Ich weiß gar nicht, was wir jetzt müssen machen müssen. Ah, leere Safes knacken, gell? Ja, können wir das schon? Wir schauen Skillbaum, wir haben noch einen Skillpoint, wir können Schlösser knacken. Stufe 4 mit 2 Skillpunkten. Das heisst, wir müssen noch das Level aufsteigen, das heisst, wir müssen noch einen Einbruch machen. Und das heisst wiederum, wir checken mal, was wir so für Infos haben. Und bei wem dass wir nochmal einsteigen heute. Dann kommen wir die, die wir schon haben. Also die Gitarre haben wir ja schon geholt. Die ist ja sicher nicht wieder dort, oder? Oder kommt auch die wieder? Bei denen sind wir jetzt gerade gesehen. Ich will etwas, wo niemand daheim ist. Da. Da haben wir sogar noch den Schlüssel ins 113. Dort steigen wir nochmal ein. Ins 113 steigen wir nochmal ein. Von wem bis wann ist nicht mehr daheim? Das habe ich jetzt wieder nicht. Vom 9 bis um 2 im Nami. Das ist perfekt. Oh, wir haben jetzt nämlich 2 im Nami. Perfekt, ja. Wow. Und ja, dann kann ich mir zwischen den Folgen mal etwas trinken machen. Das habe ich jetzt wieder vergessen. Ich hocke auf dem Trockenen, das ist nicht lustig. 113 habe ich gesagt, bei den Powells, Familie Powell. Die kennen uns zwar schon, also beziehungsweise nein, sie kennen uns nicht, aber wir kennen sie. Wir haben nämlich schon mal ihre Hütte aus... Ah, Alter, Hurentrift. Schon mal ihre Hütte ausgeräumt. Hier ist ein Parkplatz und ich glaube, da parkieren wir jetzt heute. Und füßeln ein bisschen, ich habe schon wieder vergessen. Ich glaube ab der 9, ne? Kann das sein? Wenn wir mal bis um 8 Uhr, dann haben wir genau dann, wenn sie... Ja, komm. Dann können wir genau dann, wenn sie aus dem Haus gehen, gehen wir einfach rein, weil vielleicht gehen sie ja ein bisschen vorher aus dem Haus. Nicht aussteigen, ich würde gerne das Auto mitnehmen, danke. Moin, jawohl. Reparaturkosten 9 Dollar. Genau, da können wir nämlich schön so parkieren wieder, dass wir können abfahren können, wenn die Cops kommen. So, ähnlich. Dann machen wir hier schon mal den Deckel auf. Ich muss noch schauen, was wir hier noch alles für Gegenstände haben, die wir nicht brauchen. Das ist alles fast nicht vom Gewicht. Okay. Also er ist noch daheim. Aber das wird jetzt auch jeden Moment gehen. In 20 Minuten. Und dann können wir einfach zur Vordertür rein spazieren und können seine Hütte ausräumen. Wir können natürlich auch hier rein. Da sind zwei daheim, das ist eben nicht cool. Wir können nachher einen Köder rumnudeln, vielleicht finden wir noch etwas. Ah. Mal. In der Küche, ich weiß nicht genau, also in der Küche steht eine teure Kaffeemaschine. Alter Toaster! Ja, merci. Geiles Siech. Geiles Siech. Aber ich glaube, das ist jetzt zum Haus da gesehen mit der Kaffeemaschine. Ja, komm, aber der Toaster, den muss ich jetzt nicht mit reinnehmen, aber ich glaube, nach dem sucht aber irgendwie jemand, ist mir's. Zack. Ist er jetzt gegangen? Ich glaube so. Es ist schon mal 9 gesehen. Das heisst, wir steppen rein in unsere Bude. Okay, der Fernseher ist immer noch weg, es hat nichts Neues gegeben. Aber wir können jetzt alles mitnehmen, was neu da ist, zum Beispiel der Router, oder den wir beim letzten Mal noch nicht mitgenommen haben. Zum Beispiel die Vase. Okay, da tun wir schon fast ein bisschen leid. Okay, da gibt es nichts mehr zu holen. Das Bild, das sicher wahnsinnig viel wert ist. Shit, da laufen wieder Leute rum. Tür zu. Okay. Da der Router. Schublade auf. Okay. Vase. Okay. Noch eine Vase. Alles Friedensbruch. Uns hat jemand gesehen. Gut, schön, Abgang. Verstecken uns. Scheiße! Oh, das gibt's doch nicht. Das gibt's doch nicht. Haben wir irgendwo geschafft? Ja, hier. Wir müssen einfach vorsichtig werden, muss man so hinter die Ohren rüber. Jetzt habe ich gesagt, wann kommen die anderen heim? Ich glaube, erst um 5 Uhr, oder? Kann ich so sagen, schauen. Wo sind wir jetzt da? Bei der wo? Bei Jones? Nein. Scheiße, in welchem Haus sind wir? 113. Bei den Powells. M1. Komm, macht ja nicht lange Zeit. Und bitte findet mich nicht. Und bitte seht mein Auto nicht oder sonst irgendein Quatsch. Wenn ich zu schaffe, ich habe nämlich nicht mehr viel Zeit. Yes. Okay, ich sollte vielleicht hier auch ein bisschen vorsichtiger vorgehen. Aber ich habe eigentlich keine Zeit zum vorsichtig vorgehen und ich komme jetzt wieder heim. Ja, Festplatte. So, was haben wir hier noch drin? In jedem Kinderzimmer hat es Festplatten, der Chef, man weiß es, man kennt es. Im Bad, da ist ein Radio. Wir brauchen nämlich einfach die Erfahrungspunkte, wo wir jetzt wahnsinnig viel bekommen wieder, weil wir uns ja nicht heilen entdecken. Da ist noch ein Bild. Hausfriedensbruch. Nein, nicht schon wieder, bitte. Ach komm! Gibt's doch nicht. Hey, das Spiel macht mich kaputt, ehrlich. Ja, bis Cops da waren, sind wir wieder, kommen die anderen wieder heim. Sind sie wirklich schon wieder in mein Auto reingefahren. Danke vielmals. Danke vielmals. Der andere kommt jetzt und sagt hey. Lauf jetzt wieder raus. Ja, so ist brav. Gut, tschüss. Tschüss. Okay. Ich glaube, wir sollten uns langsam aber sicher verpieseln. Nehmen noch ein Bild mit. Wenn kommt der andere heim? Ja, genau. Gut, weißt du was, leck mir, wir gehen jetzt einfach. Oder zählt es nicht? Leute, da ist der Cops oder nicht? Nicht, okay. Also können wir zumindest noch ein Bild holen, das wir dort draussen hergelegt haben. Oder kommt jetzt dieser... Nein, der kommt jetzt sagen, hey, aber es sollte noch länger. Schön, komm, bitte. Schönes Sonnenaufgangsbild. Komm, ab, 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 ab. Einmal. Hey, schöne Frau, wie geht's? Was machst du so? Ja, komm, lauf nochmal weiter, die Dame, lauf nochmal weiter. Gott, sieht die aus. Ja, du tust etwas Zwielichtiges. Nein, mach ich doch gar nicht. Fritz. Keine Panik, keine Panik. Gib mir das Bild. Hey, hey, so. Da, oh, Scheiße, das ist die Einwohnerin, das ist die Einwohnerin, das ist die Einwohnerin. Schnell, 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 schnell. So, ja, ich bin schon mal da gewesen, wir kennen uns schon. Tschüss. Und tschüss. Easy. Direkt, hey. Bonus für Heimlichkeit immerhin 3. Ja. Neue Hinweise verfügbar. Lernen Schlösser. Wir sind immer noch das Level aufgegappelt, oder? Schade. Black Bay, habt ihr etwas von dem Schmutz, den ich da eingestrichen habe? Festplatte. Ah, 3 Festplatten. Okay, dann behalte ich die noch. Ein alter Toaster ist mir doch irgendwie gesehen. Nicht, okay. Also die Festplatte behalten und den Rest vom Schmutz verschütten. Jetzt haben wir hier schon rot. Ich komme gerne noch nicht ganz raus, was das so heisst. Igor, mein Freund, wie geht's dir? Ja, welcome on. Verkaufen, verkaufen, die Bilder haben es gebracht. Jawohl, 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 die nicht. Jawohl und jawohl. So, Igor, hat mich gefreut. Ich tue die Tür wieder zugeben. Ciao, merci. Dann sind wir die Festplatten mal da drin. Starte die Kiste und gehen heim. Weil wir müssen irgendwo nochmal einsteigen. Und für das müssen wir irgendwelche Informationen haben. Informationen. Wo ist, wenn niemand daheim? Wenn wir bei ihnen noch mal einsteigen, dort hatten wir, glaube ich, noch viel gehabt. Aber da ist immer jemand daheim. Oder nochmal bei den Wilsons. Komm, ich gehe nochmal zu den Wilsons. Vielleicht. Ja gut, das war von der Zeit her immer kacke gewesen. Wir brauchen neue Infos. Also, bei den Davises im 105. Die lassen die Balkontür auf, vom 11 Uhr am Abend bis morgen um 2 ist niemand daheim, perfekt. Und es gibt einen Tresor mit Schmuck. Aber wir können noch nicht Tresor auftun, das ist scheiße. Ah, aber die machen wir jetzt noch in dieser Folge, obwohl wir schon wieder bis 16 Minuten sind. Ah. Nein, ich glaube, das gibt auch wieder eine ewig lange Folge. Und wir haben nur noch einen Skillpunkt und für den Tresor brauchen wir noch einen Skillpunkt und es fehlt nur noch so wenig. Ja, komm, also, wir gehen einmal heute schnell rein. Das gibt ein bisschen eine längere Folge als sonst, tut mir leid. Für die, die es auch zu länger schon nicht schaffen, die ganze Folge zu schauen. Und nicht mehr nachher, was habe ich gesagt, das 105, gell? Oh, das Hirn wie ein Lacherbecken. Und ich habe Durst. Notizen 205 Davis, genau. Da haben wir alles neue Informationen, okay. Die sind nicht daheim vom 11 Uhr am Abend bis morgen um 2. 104, nicht 100. 105 doch. Naja, aber ich glaube, es längt nicht für den ganzen Einbruch jetzt. Scheiße, ist das oben nachher? Ja, klar ist es oben nachher. Ich glaube, es längt nicht für den ganzen Einbruch jetzt, weil es macht wirklich keinen Sinn, so elendslange Folgen zu machen, wo niemand mehr schauen kann. Wir gehen jetzt hier noch schnell parkieren und schauen uns dann die ganze Geschichte mal an. 22, 23, schlafen. Einsteigen. Cruisen wir da rüber. Ah, das ist jetzt das Haus in der Mitte hier. Was steht da noch los? Das 204 haben wir ja schon ausgeräumt. Der Ausgang ist blockiert. Was? Wo, was blockiere ich? Nichts blockiere ich. Da noch etwas drin. Das sieht noch komisch aus. Okay. Und dann checken wir das mal schnell ein bisschen ab da. Lassen die Balkontüre offen. Es ist möglich. Ah nein, warte jetzt. 105. Lass die Balkontür offen. Aber das ist doch schon. Das ist 206, das ist 205. Warte jetzt mal. Die Balkontür offen. Kann ich die nicht? Dann muss ich ja hier durch. Aua. Klettern. So. Und was jetzt passiert, seht ihr in der nächsten Folge. Merci, seid ihr dabei gewesen. Lasst mir gerne ein Like da, wenn es euch gefallen hat. Abonnieren nicht vergessen, Glocke aktivieren, dass ihr keine Folge mehr verpasst. Und wir sehen uns morgen wieder zu einer neuen Folge Thief Simulator. Und werden sehen, was dort passiert. Merci vielmals und bis gleich, Timon G. Ciao.